Das ist wirklich erschwinglich, so eine Jurte. Also wenn man das im Verhältnis setzt jetzt mit einem Tiny House und für die gleiche Quadratmeterzahl, ne, da würdest du unter 15, wenn du sie alles selber baust und super, super billig bist, vielleicht 15.000 bis 25.000 Euro ungefähr ausgeben. Und hier kannst du eben für einen Bruchteil des Geldes das machen. Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Jakob und das ist meine selbstgebaute Jurte, in der ich lebe. Also hier ist der Küchentrakt quasi. Also ich habe tatsächlich wie in einer ganz normalen Wohnung auch hier fließend Wasser aus der Leitung. Ja, und habe sogar, jetzt gerade zwar nicht angeschlossen, aber hier habe ich tatsächlich auch einen Schlauch mit Heißwasser. Auf Knopfdruck kann ich hier quasi die Pumpe anstellen und dann habe ich hier aus dem Kanister quasi kommt dann mit einer Pumpe Wasser durch meinen Durchlauferhitzer. Durchlauferhitzer mit Gas funktioniert der, deswegen auch ist der sozusagen off-grid. Und ja, dann habe ich hier quasi zum Abwaschen heiß Wasser. Und genau, Mülleimer und eigentlich alles, was auch in einer normalen Küche auch zu finden ist. Wasserkocher, Toaster, sogar ein Herd, also Backofen, Herd. Habe ich zwar nur eine Fläche, aber ja, ich kann halt immer nur bis ungefähr 2000 Watt hier nutzen an Leistung, weil ich habe im Moment hier nur ein Stromkabel hierher gelegt und das geht über mehr als 100 Meter. Das ist nicht ganz so gut, sage ich mal. Deswegen muss man da ein bisschen aufpassen. Also ich muss immer darauf achten, wie ich meinen Strom einsetze. Ich kann quasi immer nur entweder hier die Herdplatte anmachen oder den Wasserkocher oder irgendwas anderes. Und das darf natürlich auch nicht auf volle Pulle laufen. Also am besten wäre es eben, wenn man maximal so 1500 bis maximal 2000 Watt zieht und eben nicht mehr. Auch wenn es eine ganze Phase eigentlich ist mit 3000 Watt, das kommt hier nicht an. Und da muss man halt auch sehr vorsichtig sein, dass das Kabel nicht zu heiß wird. Genau, deswegen spare ich ein bisschen Strom. Und beim Wasser ist es auch so. Also man lernt hier, wenn man so unter einfachen Bedingungen lebt, eben sehr gut zu sparen. Einerseits mit Strom, aber auch mit Wasser. Ja, und merkt dann auch mal, wie wenig man da eigentlich braucht. Das ist ziemlich schön. Ja, und ansonsten, wie gesagt, mein ganzes Essen ist hier in den Hängeschränken verstaut. Die sind ganz einfach an das Scherengitter rangeschraubt. Das ist ganz cool. Man kann einfach hier durch von innen 2 Schrauben in das Scherengitter machen und dann kannst du quasi diese Schränke an jeder Stelle des Raumes installieren. Das fing eigentlich an, ich habe schon als Kind mit meinen Eltern ganz viel im Wald Hütten gebaut. Also wir sind da einfach spazieren gegangen und dann haben wir irgendwie aus Resten da solche Laubhütten und sowas gebaut. Und irgendwie war das schon immer so in der Kindheit, man baut sich seine eigene Bude irgendwie so und klar habe ich da natürlich noch nicht da so gewohnt, aber da meine Mutter ja selber als Filzkunsthandwerkerin eben mit diesem Thema Filz zu tun hatte und ich seit Kind an das Thema Indianistik oder Indianer quasi so Natives von Nordamerika mich damit wirklich sehr intensiv damit auseinandergesetzt habe, war für mich immer dieser runde Raum zum Leben. Das war immer das, was ich eigentlich angestrebt habe. Und das habe ich mir immer gewünscht eigentlich. Und von klein auf hatte ich immer ein eigenes Tipi und konnte in den Sommermonaten eben öfter da im Tipi übernachten oder auch richtig drin wohnen. Also ich habe dann später als ich dann schon so um die 20 war ungefähr, da habe ich dann auch tatsächlich monatelang über den Sommer nur im Tipi gelebt. Und das war dann irgendwann auch so, ich hatte dann eine Freundin und ich hatte dann einen Ofen in dem Tipi stehen und einen richtigen Holzfußboden auch in dem Tipi. Aber das dann, so Ende Oktober wurde es dann doch ganz schön kalt und man musste dann 7 Lagen Decken nehmen, um sich zuzudecken. Und auch der Ofen hat das natürlich das nicht wirklich warm gekriegt, weil ist ja nicht gedämmt. So, und das war wirklich, man musste dann abends dann die Mützen aufsetzen und sowas alles und sich warm anziehen. Und ja, und ich habe mir halt immer eigentlich gewünscht, Mensch, eigentlich bräuchte ich eine Jurte. Ich habe sogar eine Waschmaschine eben,
Die ist tatsächlich auch angeschlossen, also das kann ich wirklich auch nutzen. Und ja, wie geht es hier weiter? Hier ist meine beiden Klamottenschränke. Ich habe relativ viele Klamotten, die ich eigentlich gar nicht brauche. Also das sind so viele Arbeitskleidungssachen, die im Prinzip seitdem ich hier wohne in der Jote, sind die in dem Schrank und werden gar nicht ausgepackt. Also von daher, man könnte sich da definitiv noch weiter reduzieren. Aber ja, nun habe ich halt diese großen Schränke. Ist auch alles hier Zeug vom Sperrmüll. Also diese ganzen Schränke hier, die sind alle irgendwo aussortiert gewesen. Und ich habe die quasi gerettet, habe die dann zum Teil noch verziert, neu bemalt oder irgendwas. Ja, genau, um die so ein bisschen zu erhalten. Waren auch manchmal ganz lustige Sachen. Zum Beispiel hier bei dem Küchenschrank. Wenn man hier mal von unten guckt, da ist hier ein Loch reingesägt worden. Und zwar war das nämlich von einem Theater, war dieser Schrank für ein Theaterstück so gemacht, dass ein Mensch quasi mit dem Kopf in dem Schrank, mit dem Kopf quasi da drin war, sodass man, wenn man dies aufgemacht hat, guckte halt ein menschlicher Kopf quasi aus dem Schrank. Also ziemlich absurd und das war natürlich, musste ich erstmal eine neue Platte dann einbauen. Und so ganz viele Sachen hier. Es ist ein uraltes DDR-Schränkchen gewesen und ja, dann eben neu bemalt. Meine Freundin hat das auch noch alles ein bisschen verziert. Und es war halt ein unglaublich hässliches Stück und sollte eben auf dem Sperrmüll landen. Und ich habe es dann eben hier gerettet und benutze es halt jetzt auch. Das ist sowieso meine Philosophie. Also ich mache sehr, sehr viel mit Upcycling. Also ganz viel von meiner eigenen Jote hier ist eigentlich aus Abfall gebaut oder aus Naturmaterialien. Zum Beispiel in der Wand habe ich Strohballen verarbeitet und auf dem Dach Schafwolle. Und zwar genau Schafwollfliese, wie sie vom Schaf eben kommen. Und die äußere Verkleidung dann drumherum, das sind Schalbretter, beziehungsweise eigentlich sind das Nut- und Federbretter vom Autobahnbrückenbau. Und die waren da übrig von der Verschalung. Also wenn die dann das gießen, den Beton, dann muss es ja danach wieder abgenommen werden, das ganze Brettermaterial, und dann fliegt es halt weg. Und das habe ich halt bekommen und ja, so werden die Sachen dann weiter genutzt. Hier die Ecke ist im Prinzip so ein bisschen der Entspannungs- und Bücherlesebereich. Ne? Also hier kann man schön eben am Ofen sitzen und ja, das Buch seiner Wahl lesen. Genau, das ist eigentlich hier so der schönste Platz, weil wenn man hier sitzt, dann kann man einerseits schön auf die Flammen im Ofen gucken. Ja, das ist wirklich toll. Und andererseits auch nach draußen gucken und hat sozusagen diese große Fensterfront nach außen eben und hat schöne Sicht über die Felder. So, das ist eigentlich so mein Lieblingsplatz hier. Das ist so wirklich das super gemütlichste hier. Ja, also es ist natürlich, also eine Jote kann man ja relativ schnell auf- und abbauen. Normalerweise, es gibt da tatsächlich Weltmeisterschaften im Jotenaufbau, wirklich gibt's. Und zwar bei den Kirgisen, die bauen innerhalb von 8 Minuten, ist der, glaube ich, der Weltrekord, eine Jote auf. Also es ist dann natürlich ein Team mit 5 oder 7 Leuten und dann fällt ein Startschuss und dann sind da mehrere Teams nebeneinander, die jeweils dann ihre Jote aufbauen und der halt als erstes fertig ist, hat dann gewonnen. Also es gibt richtige Meisterschaften darin. So schnell geht das natürlich hier nicht, das ist ja klar, weil das eben total an unser Klima hier angepasst ist. Also mit diesen großen, schweren Glasfenstern als Fensterfront, mit dieser wirklich sehr, sehr übertriebenen, dicken Dämmung. Also es sind ja, wie gesagt, also über 30 Zentimeter Dämmung. Das muss man ja auch erstmal anbringen. Und deswegen brauche ich jetzt hier für eine 6 Meter Jote ungefähr einen Tag für den Aufbau und natürlich auch wieder einen Tag zum Rückbau. Und umso mehr Leute helfen, umso besser geht das von der Hand. Und dauert natürlich länger, wenn man nur komplett alleine ist. Aber ich habe es halt so konstruiert, dass ich diese Jote hier komplett alleine auf- und abbauen kann. Also ich brauche tatsächlich keine Hilfe. Also zu meinem Bett ist eigentlich auch nicht so viel zu sagen. Es sind alte Paletten, 2 alte Paletten, auch wieder vom Sperrmüll gerettet. Die sind aber, haben ein besonderes Maß. Die sind 1,25 Meter mal 1 Meter. Und 2 Stück davon auf ein paar von diesen ja, hier, Napfkisten gestellt. Und schon hat man das Bett fertig. Ne? Mal 2 Matratzen drauf. Ja, ansonsten sind hier ganz viele das sind jetzt Parflecht, also bemalte Rohhautboxen und Behälter, wo alle meine Kleidungsstücke, so indianische Kleidung quasi verstaut ist. Und im Prinzip ist dann hier der ganze Bereich, also neben dem Bücherregal, fängt dann quasi das Büro von mir an und auch ein bisschen so die Bastelstube. Also
hier einerseits am Computer die Recherche und die Arbeit eben, die Büroarbeit und dann eben am Küchentisch sozusagen, am Esstisch auch das Arbeiten quasi. Also ich kann hier quasi auf dem Stuhl sitzen, kann hier recherchieren und dann kann ich hier wieder arbeiten und basteln. Also gerade jetzt, wenn ich indianischen Schmuck herstelle und sowas, dann halte ich mich eben sehr viel auf und habe hier ganz viele verschiedene Materialien, mit denen ich arbeite. Messingdrähte und ja, sowas wie hier Horngeweihstücke für so einen Scrapper mal. Ne? Damit haben die Indianer früher eine Klinge ran gemacht und dann haben sie eben ihre Häute damit enthaart und entfleischt. Das sind hier Muscheln, alte Messingnägel und eben ganz altes Leder. Und das trägt man eben um den Hals und ja, das ist eben so eine Art Brustpanzer, sage ich mal. Das ist jetzt ein Nachbau quasi von einer Wikinger-Messertasche. Das ist eine, die wurde sehr ähnlich wie diese hier auf Gotland gefunden und ist ungefähr vor 1000 Jahren so gemacht worden. Und das fand ich irgendwie so hübsch, dass ich das eben dann auch mal herstellen wollte. Und tatsächlich, das Messer, was da drin ist, das benutze ich täglich. Ne? Benutze ich für den Jurtenbau. Da schäle ich mit quasi die ganzen Stangen. Und so hat das halt wirklich einen Zweck, halt auch einen Sinn. Ne? Ja, man kann dauerhaft in einer Jurte, auch in Europa, leben. Man muss aber ganz viele Sachen beachten. Also was ich zum Beispiel absolut keinem empfehlen kann, ist, sich jetzt eine mongolische oder eine kirgisische Jurte zu importieren, die aufzubauen, darin einzuziehen und zu erwarten, jetzt wohne ich einfach an dieser einen Stelle in dieser Jurte und dann funktioniert das. Das ist ein Trugschluss, das funktioniert nicht. Und das haben auch schon viele Leute schmerzlich dann irgendwann erleben müssen, weil das ist für ein anderes Klima, für eine völlig andere Klimazone konstruiert. So, und wenn man das aber in Deutschland hier oder auch in Europa allgemein aufbauen möchte, dann muss man eben mit den viel feuchteren Temperaturen, also oder viel feuchterem Klima eben klarkommen. Und da gibt es nur eine Herangehensweise. Du brauchst halt eine etwas festere Konstruktion im Außen von der Jurte und am besten auch einen festen Untergrund. Ne? Also jetzt nicht einfach nur auf einer Wiese aufbauen, wo sozusagen die Feuchtigkeit ja auch vom Boden her dann hochziehen kann, sondern ja, und der Schlüsselpunkt eigentlich für das Leben in Europa in der Jurte ist eigentlich die hinterlüftete Wand und Dach. Das ist tatsächlich wirklich der Schlüsselpunkt. Es geht einfach darum, dass die Feuchtigkeit, ja, das Kondenswasser, dass das eben nicht sich in der Dämmung sammelt, sondern dass sich das unter der Außenplane sammelt. Also das heißt, du hast halt eine LKW-Plane als äußerste Schicht und die ist aber nicht mit der Dämmung verbunden. Also sie liegt nicht auf, sondern meine Jurte hat quasi nochmal wie eine zweite Jurte außenrum gebaut. So muss man sich das im Prinzip vorstellen. Also da sind nochmal Dachstangen und nochmal die Holzwand eben außenrum, die das Ganze eben mit Abstand zu der eigentlichen Jurte erst möglich macht. Dass halt der Innenraum geschützt wird von Feuchtigkeit. Und das Ganze muss, also ich kann da immer nur raten, dass man eben eine spezielle Membran, also eine Schicht quasi einbaut. Einerseits innen, aber auch außen. Und zwar eine, die atmungsaktiv ist, aber die, ja, das ist einfach eine Dampfbremse, sagt man dazu. Nicht eine Dampfsperre, also keine Plastikplane quasi, sondern es muss noch durchatmen können, also leicht atmen können, aber eben doch ein Großteil der Feuchtigkeit sollte davon abgehalten werden, in die Dämmung von außen oder von innen einzudringen. Und dann ist das machbar. Dann ist das tatsächlich auch hier in Europa bei uns machbar. Gut, dann gehen wir vielleicht erstmal zu der großen Werkstatt. Die ist auch sehr improvisiert. Also die ist nur aus Silofolie vom Bauern und eben dem Brettergestell innen gemacht. So, ja, hier steht auch schon die nächste Jurte hier. Das ist die nächste 6 Meter Jurte hier. Und ja, da drüben ist meine alte Nähmaschine, mit der ich immer nähe. Die ist echt wirklich toll. So. Und ja, genau, hier nähe ich quasi alle Stoffe und habe dann immer einen riesen Haufen von Reststoffen und den Zuschnitten und so weiter. Auch den Birkenstämmen für die Stützen, für innen. Ja, also da ist immer viel zu tun. Und das Schöne ist hier auf dem Boden,
Hier sind mehrere Kreise aufgemalt. Und zwar für die verschiedenen Größen von den Jurten. Also der innerste Kreis ist halt zum Beispiel hier eine 4 Meter Jurte. Und das geht dann eben nach außen bis zu 8 Meter. Und das hat eben den Vorteil, dass man, also erstmal, dass der Kunde, wenn er hier zu Besuch kommt, sich angucken kann, wie groß dann der Raum tatsächlich auch ist. Und ich muss die Stoffe einfach nur hier ausbreiten und kann sozusagen entlang den Strichen auf dem Fußboden zuschneiden. Das ist echt immer perfekt. Also für meinen Broterwerb stelle ich ja Jurten her und ermögliche sozusagen anderen Leuten wie mir eben in ihrer eigenen Jurte zu leben. Und ich habe ganz verschiedene Kunden, also selbst junge Familien mit Kindern oder selbst ältere, alleinstehende Frauen, ja, kaufen sich so eine Jurte bei mir und ziehen da eben ein. Und einerseits ist es halt für mich eine Art Berufung, ne, weil das ist für mich absolute Erfüllung sozusagen, dass ich das, womit ich Geld verdiene, auch noch gerne mache und dass ich ja selber auch noch, sage ich mal, das Know-how von zu Hause aus mitbringe, weil ich ja selber in so einer Jurte wohne. Und ja, und das freut mich einfach, dass ich sozusagen damit mich selbstständig machen konnte und damit eben auch finanziell unabhängig bin. Ich brauche ja auch nicht besonders viel Geld zum Leben. Ne? Man muss es immer so überlegen, ich bezahle halt hier Pacht und das ist wirklich sehr, sehr wenig. Also das kannst du mit keiner Miete und auch keinem normalen Pachtpreis kannst du das vergleichen. Und ansonsten hat man eben noch die Versicherung. Man hat die Autoversicherung, Sprit, Essen und sonstige Hobbys, die man eben noch so hat. Und deswegen brauche ich im Monat eigentlich immer unter 500 Euro brauche ich zum Leben. Eigentlich wesentlich weniger. Ich könnte auch, wenn ich jetzt wollte, sagen, ich baue irgendwie, was weiß ich, 5 Jurten im Jahr und den Rest der Zeit mache ich quasi nur Kunst, Kultur, meinen eigenen Garten, was auch immer. Aber es ist tatsächlich wie eine kleine Sucht geworden, den Leuten auch zu helfen. Also ich freue mich ja jedes Mal, wenn so eine junge Familie dann da einzieht und dann einfach zu sehen, ne, wo sie dann die Ecke für das kleine Kind dann einrichten und so. Das ist einfach richtig schön, das zu sehen und denen zu helfen, das so umzusetzen. Halt auch gerade für Kunden, die vielleicht nicht so viel Geld haben, ne? Also die jetzt sich halt nicht so eine Glamping-Jurte leisten können, die irgendwie zwischen 10.000 und 25.000 kostet. Also das ist einfach nicht mein Anspruch. Mein Anspruch ist, für eigentlich jeden bezahlbaren Wohnraum zu schaffen. Ja, hier sieht man jetzt noch mal was Interessantes und zwar eine Jurte aus recycelten Materialien. Ist zwar bis jetzt erstmal nur das Gestell, aber man sieht halt schön hier ganz alte Fenster, die eigentlich weggeschmissen werden sollten, wurden eben dann wieder hier weiterverwendet und genauso eben Hölzer und Weidenruten, die einfach gefällt worden sind bei den Kopfweiden, die mussten halt weg. Und der Dachkranz, das ist ein alter Tisch, ein DDR-Tisch. Und da habe ich quasi die Platte abgemacht und ja, der Kreis, der die 4 Beine hält, der ist jetzt da oben eben der Dachkranz. Also relativ simpel, wirklich auf das absolute Minimum an Ausgaben. Also wenn jemand wirklich gar kein Geld hat für eine Jurte oder auch für irgendeinen Wohnort, dann ist das sozusagen das günstigste, was man überhaupt machen kann. Ne? Man braucht ja nur das Scherengitter, ein paar Stangen, einen Dachkranz, irgendein Fenster oder eine Tür, Plane drüber, fertig. Spanngurte drum. Das ist relativ günstig und schnell zu machen. Da ich ja relativ viele von diesen Materialien hier kostenlos gesammelt habe, beziehungsweise ich habe viele, sowas wie bei LKW-Planer habe ich B-Ware genommen. Also meine Jurte hat insgesamt so von dem Materialwert ungefähr 3.000 Euro gekostet. Ungefähr. So, das ist Plus und Minus zu sehen. Einige Sachen hätte man bestimmt noch ein bisschen Geld sparen können, ne, weil das waren einfach so Sachen, da habe ich ein bisschen mehr Holz gekauft, als ich gebraucht habe. Und ja, also, aber um diese 3.000 Euro herum bewegt sich das vom Materialwert. Und wenn ich so eine Jurte, eine 6 Meter Jurte jetzt im Durchmesser verkaufe, dann bewegt sich das ungefähr um die 5.000 Euro. Ne? Ungefähr so. Also es ist immer plus minus, weil das hängt davon ab, wie viel Dämmung dann das ist. Ob das 10, ob das 20, ob das 30 Zentimeter Dämmung sein soll. Ob die Kuppel oben nur einfach geschalt ist oder bis 5-fach gibt es sowas. Ob da ein Ofen mit dabei ist oder nicht. Das sind alles so viele, oder wie viele Fenster vor allen Dingen. Ne? Das macht auch einen großen Unterschied. Aber wenn man jetzt, sage ich mal, wenn man das herunterbricht jetzt, jemand, der wirklich mit ganz, ganz, ganz schmalen Taler sich sowas hier leisten möchte und das selber baut, dann kann er das für ungefähr 1.000 Euro hinkriegen. Man sieht jetzt hier die ganzen Dachstangen für die nächsten Jurten.
Die habe ich jetzt vor kurzem hier gerade abgelenkt. Also einfach alle auf die gleiche Länge gebracht. Unten kommt dann noch ein Seil, eine Schlaufe rein und oben werden die dann eben ja, so zugefräst, dass es eben genau in den Dachkranz reinpasst. Und ja, hier ist mein Arbeitstisch. Also hier drauf arbeite ich quasi immer die ganzen Dachkränze zu, dass ich das in bequemer Arbeitshöhe habe. So, und dann ist hier sozusagen Lager für die kommenden Jurten. Ist ein bisschen chaotisch auch hier, weil ich halt viel draußen arbeite. Aber da sieht man eben Dachkränze, Dachlatten, Scherengitter hier vorne. Ja, und mein ganzes Arbeitsmaterial, was ich eben dazu brauche. Da hinten ist auch noch Dämmung. Das ist im Prinzip nur Holzfaser aus dem Sägewerk, die Abfälle, die eben dann wieder zu einer Matte gepresst sind. Das ist ein ziemlich cooler Dämmstoff. Das ist eigentlich ganz cool. Das Einzige, was vielleicht nicht ganz so schön ist, es staubt ein bisschen, aber es ist halt leicht flexibel, lässt sich auch gut schneiden und damit kann man echt hervorragend die Jurten halt auch dämmen. Und es ist auch bezahlbar. Also es gibt da wirklich ein paar Firmen, die das wirklich für einen schmalen Euro, da kannst du schon für 600 bis 1100, 1200 Euro eine Jurte mit 10 bis 20 cm Dämmung versehen. Also das ist gar nichts, kann ich nur jedem empfehlen. Wenn man zu zweit in so einer Jurte wohnt, da würde ich empfehlen, dass man entweder auf 7 Meter Jurte dann umschwenkt, also einfach ein bisschen mehr Durchmesser dann hat, oder aber, dass man 2 oder 3 Jurten aneinander stellt. Ja? Also einfach, dass man zum Beispiel jetzt eine 5 Meter oder 6 Meter Jurte neben nochmal eine 5, 6 Meter Jurte stellt oder von mir aus auch eine 4 Meter Jurte daneben und das dann mit einem Durchgang verbindet. Und so kann man sich quasi Raum für Raum dazu kaufen, auch später noch. Das ist halt das Praktische, ne? Das ist eben so diese Mobilbauweise, weil wohnt man erstmal in einer, probiert das erstmal aus und sagt, Mensch, ja, das passt mir jetzt aber ganz gut. Dann kann man eben nachrüsten und kann sagen, man kann jetzt nämlich an jeder Stelle der Jurte einfach wieder einen Durchbruch machen, ein Fenster einbauen oder die Tür in dem Sinne und danach dann dahinter eben die zweite Jurte anbringen. Und schon hast du da das Bad oder hast du da das Schlafzimmer oder Arbeitsraum oder was auch immer. Und das ist eben eigentlich ziemlich toll. Ich bin jetzt im Moment noch nicht ganz so weit. Tatsächlich spiele ich schon seit einem Jahr mit dem Gedanken, dass ich hier auf der linken Seite einen Durchbruch machen möchte und ein großes, eine Badejurte da aufbauen möchte, die auch gleichzeitig ein bisschen mehr so Lagerraum ist, wo dann eben so die Schränke und so ein bisschen, also wo alles ausgelagert werden kann, was man hier nicht unbedingt in seinem Wohnzimmer braucht. Toilette habe ich draußen in der Werkstattjurte und zwar einfach nur so einen Kasten, einen Trenntoilettenkasten, Holzkasten eben, wo eben Urin und Exkremente eben getrennt werden. Dann kann ich den Urin dann mit 1:5 mit Wasser verdünnen und dann eben zu den Bäumen jetzt hier bringen und damit düngen ein bisschen. Und die Exkremente werden einfach dann kompostiert. Und über, sagen wir mal, 5 Jahre ungefähr ist es definitiv so weggerottet, dass da nichts mehr übrig bleibt. Und von daher ist es eigentlich sogar noch gut für den Boden hier, dass es eben auch nochmal den Boden an manchen Stellen eben fruchtbarer macht. Von daher habe ich da jetzt keine Bedenken, keine Probleme. Genauso mache ich es auch hier mit meinem Abwasser. Ich kann quasi ja nur Bio-Sachen hier benutzen, also auch in meiner Waschmaschine, nämlich nur Waschnüsse zum Waschen und auch Kastanienmehl und solche Geschichten. Und das kommt dann in eine Sickergrube. Also ich habe hier so eine kleine Grube quasi, wo das nach draußen geht, das Wasser. Und da versickert das dann. Und um diese Grube herum wächst auch die Minze, von der ich selber quasi meinen Tee trinke. Und von daher muss es ein Kreislauf sein und darf natürlich keine Giftstoffe, nichts. Also ich arbeite nicht mit sowas. Da darf halt nichts reinkommen, was irgendwie schädigen würde. So, jetzt zeige ich euch nochmal die Dusche. Sie ist zwar gerade nicht in Betrieb, aber das Ganze funktioniert so. Hier ist ein Fass mit Wasser, da drin hängt eine Pumpe und hier ist der Durchlauferhitzer. Und ich kann quasi jetzt über einen Schalter drin die Pumpe anstellen und dann kommt das Wasser hier in den Durchlauferhitzer. Hier ist eigentlich nur eine Gasflasche angeschlossen und dann kann ich hier die Temperatur regeln und kann dann hier draußen mit einer Zinkbadewanne, die ich mir dann im Sommer hinstelle, kann ich hier quasi duschen. Oder hier habe ich sogar einen Umstellmechanismus, sodass ich quasi entweder draußen duschen kann oder drin heiß abwaschen kann. Und dann habe ich quasi, kommt das Wasser, was hier eigentlich kalt in der Tonne ist, heiß quasi bei mir zum Abwaschen halt raus. Und dann nimmst du normales Regenwasser? Genau, also ich fange mein eigenes Regenwasser auf und
Ja, das funktioniert eigentlich ganz gut, muss ich sagen. Im Sommer ist es manchmal ein bisschen ja, veralgt. Ist immer ein bisschen schwierig so. Aber ja, wenn man das regelmäßig wechselt, dann geht es eigentlich. Ich glaube, es gibt ziemlich viele Leute, die eigentlich so leben wollen. Ähm, Ich will aber damit ja niemanden missionieren. Also ich würde jetzt nicht sagen, das und das müsst ihr tun und dann würdet ihr das so erreichen, wie ich jetzt hier lebe. Aber es gibt ein paar Herangehensformen, wie man das in die Realität umsetzen kann. Und der erste Punkt ist, eben nicht nur davon träumen und sich YouTube-Videos angucken zum Beispiel oder auf Pinterest rumstöbern, sondern mal schauen, wo Leute tatsächlich schon in der Jote leben oder aber auch mal irgendwo, es gibt ja auch solche Übernachtungen, ne, in der Jote, dass man das erstmal ausprobiert und mal guckt, wie man sich damit fühlt. Und wenn man merkt, so, oh, das ist genau mein Ding, dann guckt man sich halt im Internet mal um, wer einem so eine Jote herstellen kann. Das ist der eine Punkt. Also man muss ja erstmal wissen, mit welcher Finanzierung habe ich zu rechnen, also und wo kriege ich sie her. Und dann kann man sich ja darum kümmern, gleichzeitig natürlich, wo baue ich sie auf. Und das hängt natürlich stark davon ab, wo man lebt bzw. leben möchte. Also ich kann nur empfehlen, möglichst an Jotenplätze zu wählen, die weit draußen auf dem Land sind und möglichst abgeschieden sind, weil ich gehe auf jeden Fall immer nach dem Motto, wo kein Kläger, da kein Richter. Und ja, das ist sozusagen der einfachste Weg, dass man übers Land fährt, Leute trifft, einfach Leute anspricht, auch in den Dörfern und sagt, hier, ich habe die und die Vorstellung. Habt ihr nicht irgendwie bei euch hinten im Garten, ich habe gesehen, ja, ihr habt ja irgendwie hier, keine Ahnung, 1 Hektar Land als Brachfläche und da passiert nichts mit, würdet ihr mir das irgendwie verpachten? Und vielleicht kann man das dann auch als Meldeadresse nutzen, ne? Sowas. Also das gibt es ja tatsächlich, dass Leute das so machen. Also im Prinzip ist es relativ einfach. Wenn man sonst keinen Platz findet, wo man die Jote aufstellen kann, dann geht man zu irgendeinem Campingplatzbesitzer der Wahl. Ne? Da sollte man sich auch nicht gleich abschrecken lassen, wenn es beim ersten nicht funktioniert. Ne? Aber es ist dann gleich möglich. Es ist möglich, man hat dann die Anschrift da, kann sich auch Wasser und Strom und alles dahinlegen oder hat das dann gleich vor Ort. Also von daher, es gibt eigentlich nicht unbedingt eine Ausrede, das nicht auszuprobieren, weil, wie gesagt, eine Jote muss nicht teuer sein. Plätze gibt es in Deutschland, wo man das tatsächlich machen darf. Und wenn man genügend Geld hat, dann kann man sich sogar auch beim Bauamt eine Baugenehmigung holen für eine Jote. Also das ist ja auch noch möglich. Man kann sogar ganz legal in Deutschland eine Jote bauen und darin leben. Das ist natürlich ein bürokratischer Aufwand, der nicht ganz ohne ist, muss ich auch dazu sagen. Aber es ist ja möglich. Das wünsche ich mir eigentlich, dass Leute sich nicht sofort ausbremsen lassen von Widerständen. Weil die gibt es immer. So, die wird es immer geben. Und es wird immer Leute geben, die sagen, sowas wollen wir nicht, das geht nicht, das kannst du nicht machen, geht auch, das darf man nicht und so weiter. Aber es gibt auch immer eine Grauzone, es gibt immer so ein bisschen so ein Drumherum-Gewurstel und das würde ich mir einfach nur wünschen für die meisten Leute, dass die das ausprobieren.